Sally, wir sind heute in unserem Frach oder Frech ist Marie-Odile Ocker dran, aber zuerst empfangen wir erst an der Grenze vom Elsass und vom Lothringen. Wir sind auf dem Dabo, um ist von dem Haus hier zu reden, ein Försterhaus, in dem Leute, Freunde, alle Gebote schaffen, um das Haus zu restaurieren. Los geht's! Ein riesiger Spielplatz mitten im Wald vom Dabo. Willkommen auf dem Spitzberg, wo 1900 das Sandsteinhaus von 600 Quadratmetern von Kaiser Wilhelm II angebaut war. Ein Försterhaus, das dann bis 2003 die Jäger gedient hat. Tita nichts mehr. Die UNF Verwalter vom Ort hat es abrissen, bis das 2013 der Vincent Michel sich total ins Gebäude verknallt hat. Er hat den Verein gegründet und den Zugang vom Haus verlangt, um es total mit seinen Freunden zu restaurieren. Mein Papa und mein Großpapa haben immer gesagt, die, die nichts machen, können nichts falsch machen. Dann haben wir es probiert. Es ist nicht einfach gewesen. Ich kann nicht sagen, es ist gerade so rumgegangen. Dann haben wir Kumpels geholt und die haben dann unter anderem wieder geschafft. Und am Samstag, da wären wir Maurer, Blättler, Jepser, Moler, Holzheuer. Ja, da muss man alles machen. Holzspalten für Süßwärme sowieso. Das ist keine andere Heizung da. Dann machen wir Holzspalten nicht. Wenn sie heute drin schlafen können, wenn sie da schaffen, war es lang nicht der Fall. Strom, Wasserleitungen, Durchdichtigkeit, da war alles zu machen in dem unbewohnten Haus, das im Laufe der Jahre vandalisiert war. Dann können wir schauen, was läuft. Da ist wieder das Wasser hingekommen. Ja, du, schon alles nass wieder. Normalerweise wieder abnehmen, frisch trischen oder Fichte wie alles. Und Mehl. Und der Butter, was meinst du mit Butter da? Ja, das ist ein Fisch. Alles nass. Was schön ist, wir sind miteinander alle. Da sind wir Kumpels alle miteinander und jeder hilft ein bisschen und es ist angenehm so nicht. Und das Haus jetzt durch eine Lave geht. Jetzt hat man ganz wieder frisch machen, schön machen wieder, was es ist früher alles. Das gefällt uns. Hätte ich mal gedacht, diesmal haben wir schöne Tage zu Ich gar nicht. Aber ich gar nicht. Das ist sicher. Ich bin reingekommen, das erste Mal und gesagt, nein, da gewinne ich nicht. Ich gehe gleich raus wieder. Das ist alles kaputt. Einfach kaputt. Unmöglich. Ja, und trotzdem, wir sind trotzdem noch da. Ja, da nicht waren 11 Jahre, also war nicht so viele sehr, aber... Das ist meine Schwester. Ja, wir sind noch von der Salfamilie, ja, stimmt. Wir haben keine andere Wahl. Ja, ist eine andere Wahl, wenn der Rief muss ich kommen, unbedingt. Ein kolossaler Chantier, das vor 8 Jahren angefangen hat. Alle haben da schon Leute wurden engs verbrungen. Da haben die Dachkantel weggeputzt, dann ist das Wasser vom Dach runtergekommen, geht in die Wand hingegangen und dann ist es im Zimmer reingegangen, dann ist alles voll gewesen. Der Jeps ist voll gewesen, der Boden, der Teleboden ist ganz kaputt gewesen. Dann haben wir alles abgerissen, der Plafond ist runtergefallen, es ist alles kaputt gewesen. Wenn die Erbgutsliebhaber viel Sachen selber gemacht haben, haben sie trotzdem auch die finanzielle Hilfe von der Mission Bern bekommen. Die Fondation du Patrimoine, die Region und Privatsleute haben auch mitgeholfen. Und wenn noch 20.000 € fehlen, haben sie für den Moment schon in den 250.000 € bekommen. Und dann machen wir Double Vitrage, aber wir verhalten dann die kleinen Karo, dass es so wie früher aussieht. Ja, voilà. Mit dem Salva-Profil. Geld, das dazu dient, Betriebe von der Gegend inzustellen, die nicht egal was dürfen machen. Avec les bâtiments de France, il faut vraiment qu'on respecte les profils, les proportions, les largeurs de pièces de bois, la couleur aussi, la finition. Nächste grosse Etappe in Poitou, die Ziele vom Dachwechseln. Warum nimmst du keinen Biberschwanz dafür denn? Ja, wir nehmen jetzt keinen Biberschwanz, weil früher ist das Dach gemacht worden aus Bardo, aus Kiste. Ja. Und die Biberschwanz, der hat solche Ondulationen machen. Und deswegen, weil dem haben wir jetzt die Zähl genommen, die sind jetzt gerade die Zähl. Was einmal aus dem Haus wird, wissen sie noch nicht. Die Hauptsache war das Erbgut zu schützen und miteinander etwas Schönes zu erleben. Ja, ohne Flammen. Oh gut. Von unserer Frau oder Frech bleiben wir in der Gegend Richtung Wangenburg, wo Marie-Odile Ocker total in ihr Dorf verknallt ist.
Ich heiße Mariodil, ich bin von Wangenburg-Jangendal. Ich bin hier geboren, hier noch immer gewohnt und nie vorgewählt von hier. Und beruflich? Ja, Retrette jetzt. Vorher habe ich jeden Tag in Straßburg geschafft, am Schickamt. Wo hast du Elsässisch gelernt? Hier. Und die ältere Generation nicht nur ein Elsässisch geredet. Warum? Weil sie sind einmal hier niedergeworfen worden und einmal dort niedergeworfen worden. Und dann hat man eben Elsässisch geredet. Man hat man gewusst, wie man angehört, von wie das man kommt. Und es ist unsere Sprache. Bist du frech oder frech? Das sieht mir nicht auf, überhaupt nicht. Ja, aber frech, wenn Not betrifft. Wenn die Leute nicht verstehen wollen, wenn man es noch 2 oder 3 Mal gesagt hat, dann müssen wir eben ein bisschen frech werden, dass sie es verstehen. Riesling oder Gewürztraminer? Ja, alle 2. Kaffee oder Brunsblumentee? Aber lieber ein Glas Wasser dann noch. Willst du etwas ändern? Ja, dass es in der Nacht dreht, dass wir genug Wasser haben, dass es jeden Tag schön Wetter ist, dass die Leute jeden Tag lachen. Wenn du ein Buch schreiben hättest, hättest du einen Titel? Rêverie à Wangenburg. Das ist ein ganzer Programm.